Vom Angsthase ein Himmelslicht. Liebes Kummerkästli, ich habe im Herbst von Buttisholz aus ein schwaches Licht über Gattwil gesehen. Muss ich weiter Angst haben? Dr. Kummerkästli. Nein, nein, lieber Angsthase. Zum Glück war das nur ein Velolicht. Juhe! Genannt wurde das Dynamo Sempacher See. Haha! Haha! Dem Peider würde das Brot hart werden im Regal, weil niemand hinter dem Tresen stehen würde. Der Schneider Fritz müsste Fleisch und Käse miteinander verkaufen. Er würde an diesem Tag eine Fleischkäseaktion starten. Im Restaurant Kreuz würde die Kaffeemaschine und der Bierhahn nicht bedient. Was zur Folge hätte, dass die männlichen Gäste Durst leiden müssten. Und im Hirschen gab es früher mehrheitlich weibliches Bedienungspersonal. Meine Schwester Klima und ich, der Klimo, wohnen im Haus Grünod. Unser Garten ist tiefgrün und der Himmel rosa himmelblau. In der Schwester Klima geht es aber nicht mehr so gut. Für die Zukunft fehlen ihre Perspektiven und der Mut. Möchtest du auch was dazu sagen? Nein, heute möchte sie nichts dazu sagen. Oh nein, Sakrament, jetzt ist noch der Gast kaputt. Das ist auch nicht gut für das Klima. Dann werden die Batterien und Akku in den Müll geschmissen. Und dann ist vorbei mit Perspektiven und Mut. Aber gerade das wird sie jetzt brauchen in dem Kampf. Weil überall hat es Rauch, Gas und Dampf. Phase 3. Zentrum. Wieder projektieren, resignieren, explodieren. Phase 4. Zentrum. Neu orientieren, partizipieren, gemeinsam realisieren. Letztes Jahr war das Buddhisholz so grusig. Überall haben sie gekotzt. Ich habe es nicht mehr gesehen. Wäh! Die dritte Säcke hat auf dem Pilatus schlechtes Wasser verwutscht. Und beim Abschlussabend ist alles wieder rausgerutscht. Ein Gläuf war in den Kirchen und im Gemeindesaal oben. Es hat uns allen die Festlaune verdorben. Im FC-Lager ist es dann weitergegangen mit dem grusigen Kotzen. Wäh! Und auch Blau-Ring-Mädchen haben davon rummotzen wegen dem Kotzen. Wäh! Pippis haben sie ausgefahren, ihre Tatzen. Und die Jungwächtler haben nach dem Lager eine grusige Glatze!
Gell, Basil? So good.